garments that are dear to me, as long as fate and the dreadful idols have allowed it, receive my soul and release me from my torment, I have completed the course that obscure fate hath granted me. Now a great shadow will wander underground into Gehenna. For I am also quite narcissistic and have killed my brother, too. I've also built a splendid city, I've founded the flourishing Carthage. Oh, how happy would I be, alas, too happy. If only the Trojan ships had never touched Dido's Phoenician coast. Ita est, nunc Monsignor Mühlich sclopetis usus est. Ingratum est, tot nunc contra sanctam catholicam ecclesiam agitari, cum tam multi boni antiquissimi, sed gallidi et benedetti cardinales, episcopi et monsignores, qui in nigro elegante vestiuntur, adjuvent cum exequiis et rosarium orant. Ja, da kann man nur noch ausrufen, dulces exequie, dum fata diusque sinibat, accipite anc animam, meque his exsolvit curis, vixi et quem diderat cursum fortuna peregi, et nung magna mei subterras ibidi mago, urbem preclaram statui, mia moenia vidi, ulta vi rompoi nas inimicua fratre recipi. Felix, Haunirion Felix, si littora tantum nunqua Dardanie tätigissent nostra carine. Ja, nun hat Monsignore Mühlich doch zur Feuerwaffe gegriffen, das geht ja gar nicht, dass so viele, nun, gegen die heilige katholische Kirche agitieren. Was soll das, wo es doch so viele gute, hochbetagte, aber auch clevere und belesene Kardinäle, Bischöfe und Monsignore gibt, die vornehm in Schwarz gekleidet bei der letzten Ölung hilfreich zur Hand gehen und einen Rosenkranz beten. Und Nahum Tate bedarf der Ergänzung, wenn er Dulces exuviae aus dem Lateinischen des Dichters Vergil überträgt. Now a great shadow will wander underground into Gehenna, for I am also quite narcissistic and have killed my brother in the flesh too. I've also built a splendid city. I founded the flourishing Carthage. I've seen my city walls. Now I would be happy, alas, too happy, if one the Trojan ships had never touched the Phoenician coast. O ihr Klamotten, die mir lieb und teuer sind, solange das Schicksal und die fürchterlichen Götzenbilder es zugelassen haben, nehmt meine Seele auf und erlöst mich von meinen Qualen. Ich habe meinen Lauf, den mir das obskure Schicksal gewährt hat, vollendet. Nun ist es ein großer Schatten, der unter die Erde gehen wird, denn ich bin ja auch recht narzisstisch. Ich habe eine prächtige Stadt gebaut, ich habe das blühende Karthago gegründet. Ich habe meine Stadtmauern gesehen, nun würde ich auch noch glücklich, ach zu glücklich sein, hätten die trojanischen Schiffe bloß niemals nicht die phönizische Küste berührt.